Ihr kennet der, ihr kennet der, haaah Hey Kinder, was geht'n bei euch ab? Willkommen zu Goat Simulator Ich hab endlich etwas Zeit, endlich hab' ich etwas Zeit freigeschaufelt Die Musik ist laut, Momentumol Musika! Achso, ich hab' einfach hier Also, wir spielen Goat Simulator Ich hab' mir schon lange, lange Zeit hab' mir das Spiel gewünscht Und ich hab' mir's in der Metro gekauft für'n Abel und ne Ei Und 5 Euro So, seid ihr bereit? Die Party beginnt Play Ich hab' mich schon informiert Also, man ist bei Goat Simulator eine Ziege Was guck's denn los? Der... Der scheißbitte Frau Oh Gott, was hat er da süß in seinen Beinen? Was ist da denn passiert? Ich kann ihn abschlecken Ja, Monsieur, ich werd' das erst mal hier in diesem Menschenzwinger sperren Moment, ich werd' ihn retten, komm schon Geh' mal da rein, bleib' mal da Ich mach' die Tür nicht zu, weil sie kaputt gegangen ist Wow Wow, was hab' ich gemacht? Achso, mit Q kann man sich direkt Redgole... als Püppchen machen Guck' Er ist anscheinend nichts T Mhm Ähm... Ah Oh Gott, Halt die Fresse, bitte Er hörte nicht aufzulabern Oh Gott W W W W W hope W W W W W ú W W W W W W Hey, Keeper Wie gut ich... Guck, guck... Richtig... Was ist denn da vorne los? HALT! STOP! War vergewaltigt! Oh, Scheiße, ich hab mich ein bisschen selbst gefickt! Was machen die Autos da? Hey! Mein kleines Sieg! Die machen mein Sieg abo... Da ist irgendwas! Da schwebt was! Ach so! BIN DE ZIEGELS! Wenn ich auf F drück, hab ich praktisch Zeit drüber geguckt. Du... Das ist wirklich klicing! Okay... BELT-CHEN PUSH!! Wehe... Ja kommt der Ball zurück! Was war das?! Die Wand lecker! Das ist so geil. MMMM, it's so delicious! Ich bin ganz vorsichtig mit dieser anderen ziege. Vorsichtig? Hi! sie stirbt einfach! Oh ich hab sie... Voll der Zungenkuss! Habt ihr das gesehen? Guck doch ihr... Tja da wird ordentlich gezüngelt. Guckt euch das an da wird viel mit der Zunge gearbeitet. Da fällt mir eigentlich mit morgen mal meiner freundin. Moment amol! Dörp derp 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 Ich würd diese ziege gerne benennen und zwar in...Gustel. Bitte Grafikfehler? Was ist denn da passiert? Was ist das? Das werde ich mitnehmen. Oh yeah. Hallo meine anderen Ziegen. Wie sie sich verbeugen vor mir. Moment mal, hast du dich auch richtig sauber gemacht? Das ist mein Thron. Ekelig. Special art to summon Paisons. Hallo? Hahahaha. Kommt zu mir meine Ziegenfreunde. Küsst mich, küsst mich. Ultracool. Wir werden erstmal ein bisschen Chaos machen. Sehe ich da in der Rutschbahn? Oh mein Gott. Lass uns auf die Straße gehen. Halt, stopp, druck. Ich werd ja sowas von entkommen. Truck. Das ist knapp, ich weiß. Ich will mal irgendwas ablecken. Ich will irgendwas ablecken. Ich will ein Auto ablecken. Wenn ich das schaff, bin ich glaub ich der König von hier. Ich möchte Sie mitnehmen, Monsieur. Bitte. Achtung. Und... Ich wollte doch gar kein Ding machen. Aha, jetzt hab ich ihn. Komm mal mit. Vorsicht, ich hab gehört, hier fahren LKWs. Loslassen! Nein, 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 nein! Oh mir. Hey, hab ich ihn immer noch am Maul. Ich hab ihn im Arsch. Weg von mir. Pack mich nicht auf. Ja, renn, renn. Renn, du Schwein. Haha, renn. Er fällt einfach hin. Ah! Okay, ich gewinn, ich gewinn, ich gewinn, ich gewinn. Komm! Batsch! Oh fuck! Machen wir was die sagen, wenn meine Ziegenfreunde kommen. Ziegenfreunde! Attacke! Day to go, chirps! Fress meine... Oh, die alt! Oh nein, ich bin hingeweint. Ah! My head hurts! Kabam! Wow! Wie sie abhebt direkt. Das ist eine sehr fröhliche Frau, hab ich gesehen. Ultra cool! Ultra cool! A bicycle! Bicycle! I want to fuck a bicycle! Ot番 im Lään! Och eine riesigkeit! Oh wait... ARD Text im Auftrag von Funk